da nicht das Glut. Also das Holz, das brennt. Das ist nicht Küchenholz. Damit Steiner weg, bevor es heiß werden. Ah, das war so. Ja. Machen wir das jetzt punktgenau vom Feier. Das schaut voll geil aus. Wir haben es jetzt ganz chillig. Alter, das ist jetzt nur immer im zweiten Teil. Wir kennen sie gerade nicht aus, weil wir nehmen das so im 2-Stunden-Takt immer auf die Videos. Gerade schaut es momentan so aus. Alex, das hätte man zum Anzünden braucht. So egal, wir haben Glück. Das passt schon. Also ich gebe euch jetzt einmal eine kleine Roomtour von meinem Handy aus. Sorry, man. Also jetzt gerade momentan, da müssen wir noch ein bisschen Zaumrahmen. Die Kerzen, das brennt uns da drin aber eh nicht ab, oder? Nein, ich glaube nicht. Also gerade haben wir da ein ziemlich großes Feuer. Da oben machen wir gerade Tee. Was? Da oben machen wir gerade so Tee mit so Tannennadeln. Mach nicht mal auf. Habe ich schon. Ich hab's nicht gesehen. Kocht es schon? Da kocht doch gar nichts. Mach auf. Digga, ich glaube, meine Hosen brennt. Ja. Da drin ist so unsere. Wollen wir sie dann einmal da ein bisschen reinschauen? Ja, aber wir müssen da aufpassen. Ja. Jetzt ist das da drinnen. So, ein bisschen so unser Schulbereich. Jetzt sieht man halt da nichts dran, aber Isomatten. Wo ist eigentlich der zweite Sessel, Alex? Da hinten. Hol mal den. Aber ich brauche eine Bank, das ist cooler, aber. Ja. Mach das so. Digga, der steht schon mal massiv, was?